etwa 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Sechster. 30. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Jo Bonnier. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Klopphart. Ist jetzt Sechster, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Ron Flockhart. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Flockhart. Ist jetzt Sechster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Bonnier. Ist jetzt Sechster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Geschwindigkeit unterboten. Flockhart. Ist jetzt Sechster, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Schell. Ist jetzt Siebter, direkt vor dir. Du bist jetzt Achter. Schell. Ist jetzt Siebter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Achter. Reifenwärmer runter. Schell. Ist jetzt Siebter, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Achter. hinter dir vorbei, sobald es geht. Zweiter. Halford. Ist jetzt 12. Weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt 13. Gregory. Ist jetzt 10. Weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt 11. Erste blaue Flagge. Lass den Wagen hinter dir vorbei, sobald es geht. Zweite blaue Flagge. Geh vom Gas und fahr rechts ran, da will dich jemand überrunden. Moss. Ist jetzt Achter. Weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Neunter. Gurney. Hat die Führung übernommen. Bruce Halford. Hängt im vierten Gang fest. John Fisher. Steht an der Box bereit. Bonier. Ist jetzt Siebter, etwa 45 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Achter. Roy Salvadori. Hat ein Problem mit seiner Radaufhängung. Salvadori. Ist aus dem Rennen. Seine Radaufhängung ist gebrochen. Bruce Halford. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 1. Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Graham Hill ist aus dem Rennen. Sein Motor ist hochgegangen. Bonnier ist jetzt Siebter, etwa 45 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Achter. Jean-Lucien Bonnet hat ein Problem. Sein Motor qualmt. Jean-Lucien Bonnet ist aus dem Rennen. Sein Motor ist hochgegangen. Dan Gurney hat das Rennen gewonnen. Gut gemacht. Du bist Achter. Phil Hill.